Ja, servus Leute. Wir sind jetzt in... Wie heißt es hier? Seemon. Nee, das ist ein Pokémon. Boah, ich muss nachher mal noch mal gucken. Hi. Es fühlt sich jetzt das erste Mal echt an wie Skandinavien. Es ist richtig ruhig und idyllisch hier. Megamäßig. Und jetzt hocken wir hier auf der Hollywood-Schaukel unserer zweiten Airbnb-Unterkunft und saufen Kaba und warme Milch. Ja, wie richtige Wikinger. Ich zeige euch das jetzt mal hier. Scheiße, was machen wir jetzt? Wir müssen so fahren. Oder sieht man am Anhänger dann gar nichts mehr? Nee, da tut sich gar nichts. Scheiße. Ja, meinst du, dass wir so fahren können, bis wir das irgendwo regeln? Ich weiß halt nicht, was ich machen soll, Hasi. Ja, aber er lässt sich ja so transportieren. Ja, das ist richtig schön. Meinst du, das liegt am Regen? Keine Ahnung. Nee, glaube ich nicht. Kein Strom mehr. Vielleicht ist ja das Kabel hey. Ich weiß nicht, was kaputt ist. Soll ich mal eine Werkstatt googeln oder so? Ich weiß nicht, was wir jetzt machen sollen, Hasi. Hockt man's rein. Also eigentlich wollten wir erst 2023 im Frühjahr nach Norwegen gehen. 21, glaube ich, habe ich dann angefangen mit meinem ersten Sprachkurs. Also ich bin jetzt noch nicht so weit, also ein bisschen so kann ich schon mit den Leuten hier sprechen, aber es ist noch ein bisschen schwierig, also da muss ich auf jeden Fall noch Gas geben. Und dann hat sich die politische Lage in Deutschland Anfang 2020 drastisch verändert. Es sind einfach Dinge passiert, die nicht in unser, ich sag mal, Mindset reinpassen. ja, in unser Freiheitsempfinden passen, weswegen wir gesagt haben, okay, wir wollen hier keinen weiteren Winter verbringen. Mein Plan war es, dass sie noch ein bisschen Zeit hat, um wenigstens ein bisschen in die Sprache reinzukommen. Aber so wie es aktuell in Deutschland läuft, für mich war das keine Alternative mehr. Also heute ist echt der Wurm drin. Habe ich noch was auf dem Auto vergessen oder was? Soll ich mal hinten schauen? Also Leute, heute ist echt der Wurm drin.
Ständig hört man irgendwas poltern. Ich schaue jetzt, ob ich irgendwas verloren habe, ob ich wieder irgendwas auf dem Auto drauf vergessen habe und das jetzt runtergefallen ist. Vielleicht war es ja auch nur ein Stein, der gegen den Anhänger geschlagen hat. Nee. Also laufen wir wieder zurück. Ja? Weißt du, warum es nicht funktioniert? Was ist das? Oder warum? Das war so drin gelegen. So. Okay. Ja, und welche Stecker können da jetzt wohin? Das ist eine fucking gute Frage. Keine Scheiße. Ahnung, aber wie kann es sein, dass alle Stecker so drin liegen? Ja, mein Hasi, der Weißt du, hat ich sich mein? halt irgendwann mal Zug drauf gebaut und dann. Jetzt müssen wir aber rausfinden, welches da wohin kommt, weil... Aber vielleicht steht es ja drauf. Da stehen ja kleine Nummern drauf. Glaube ich. Das oder? stimmt, ja. Und stehen da drüben auch Nummern drauf? Weil wenn nicht, da steht... ist das halt scheiße. Und du hast kein Handbuch mitbekommen, oder? Nein. Also das kommt mir schon sehr komisch vor, dass auf einmal alle Stecker rausgezogen sind. Meinst du, dass es irgendjemand sabotiert hat? Ich weiß es nicht, also... Wir können ja versuchen, das irgendwie zu verbinden und dann hoffen, dass es funktioniert und dann schauen wir... Dass zumindest irgendwelche Lichter funktionieren. Das Rücklicht wäre wahrscheinlich am wichtigsten. Einfach, dass die Leute sehen, hinten passiert irgendwas. Schauen wir mal, was passiert, wenn wir das jetzt anschließen. Ja, jetzt funktioniert was, aber vielleicht nicht richtig. Ja, komplett falsch. Aber hey, es tut sich was. Warte mal. Shit. Ja, okay, aber dann wissen wir, es ist nichts Größeres kaputt. Ich muss bloß irgend... Du kannst ja mal googeln. Ja. Das war ein Scheiß, oder? Meine Fresse. Schatz, Es sind halt nur billige Steckverbindungen, weißt du? Ich meine... kannst du mal bremsen und schauen, ob es funktioniert? Oder ich schaue, ob es funktioniert. Einmal kurz auf die Bremse drücken und dann sage ich dir, ob es funktioniert. Ja, es tut sich was, aber halt nicht das Bremslicht. Eine weitere Hürde war außerdem, dass ich meine Ausbildung noch fertig machen musste als Krankenschwester bzw. als Gesundheits- und Krankenpflegerin. Und er hatte gerade parallel dazu seinen Fachwirt laufen. Ja, eigentlich hätte ich gerne einen Sprachkurs schon in Deutschland angefangen, aber ich hatte einfach keine Zeit mehr dafür. Das kam jetzt Schlag auf Schlag alles und da muss ich halt hier einen Sprachkurs machen. Ja, und da werden wir auch eine Lösung finden. Ja. Genau. Ja, es war ja auch so, dass sie sich 2020 für den Motorradführerschein angemeldet hat und dann konnte man ja nicht mehr Innenräume besuchen und dann konnte sie den Führerschein nicht machen und das ging dann alles jetzt auch noch Ende 21, hat sie die Theorie noch schnell durchgeklatscht und 2 Tage vor der Abreise hat sie... Motorradführerschein bestanden. Boah, wir waren so angespannt, das war heftig. Keine gute Situation, keine schöne Situation zu erleben. Das war wirklich übel. Also, aber ich darf jetzt Motorrad fahren in Norwegen. Und zwar mein Motorrad alle Maschinen, von A1 bis... Ja, aber mein Motorrad steht noch in Deutschland, ja. In Memmingen. Genau. Bei deinem Papa. So, dann mal was zur Fahrt selbst. Wir sind ja erstmal von Memmingen bis nach Pfäffling, Dänemark gefahren. Die Fahrt hat echt sehr lang gedauert, 13 Stunden. Und das ist mal wieder auch dem typischen deutschen Verkehr zuzuschreiben, weil natürlich kommt man ohne Stau nirgendwo durch. Ist aber auch nicht schlimm. Wir haben schon vermutet, dass wir bei Hamburg dann Stau haben werden. So war es ja dann auch. Ja. Bei diesem Elbtunnel da, oder wie der heißt. Da war auch Stau, aber nicht so schlimm. Ja, und dann ging es auch schon, ja, der erste Tag war jetzt noch nicht so spektakulär, aber es wurde dann schon ruppiger später, ja. Also wir sind ja dann durch Dänemark durch, über die Oresundbrücke haben wir einen Batzen Geld da gelassen. Ja, ich glaube 180 € mit Anhänger haben wir gezahlt.
glaube ich jetzt mal im Schnitt. Und dann sind wir nach Karlstad und bis dahin lief eigentlich auch alles noch reibungslos und dann kam eigentlich schon das erste Problem. Und ich glaube, das Ding war, ich habe, also so, wenn ich so das Ganze rückblickend auf mich wirken lasse, glaube ich, ich weiß, woran das ganze Problem gelegen hat. Und zwar das Kabel, also das Anschlusskabel vom Anhänger zum Auto, das ist immer so ein bisschen am Boden geschliffen. Und damit das nicht mehr weiter am Boden schleift, habe ich das einfach so ein bisschen am Anhänger so rumgewickelt und dann war das ziemlich auf Spannung. Und da ging der Hügel so ein bisschen, war so ein bisschen, ja, so ging nach unten. Und ich glaube, dabei hat es die ganzen Kabel in der Steckdose praktisch, innerhalb der Steckdose rausgezogen. Jo Leute, also wir haben jetzt noch ein größeres Problem mit unserer Steckverbindung zum Auto. Wir haben festgestellt, dass, ich glaube, 4 oder 5 Kabel haben es überlebt. Das heißt, ein paar Lichter würden theoretisch funktionieren, aber als das Ding abgefallen ist die Steckverbindung, also die Steckdose im Grunde ist ja praktisch mit weggegangen und dann haben wir versucht, irgendwie die Ersatzteile herzubekommen. Die meisten Werkstätten haben jetzt schon zu. Es gibt nur noch ein paar Tanken, die haben aber nur Adapter. Also wir waren jetzt gerade an der Tanke. Ja, und jetzt fahren wir schon seit bestimmt 230 Kilometer oder so ohne Beleuchtung am Anhänger rum. Was jetzt nicht ganz so tragisch ist, weil wir sind jetzt hier mitten in der Pampa und hier ist praktisch kein Verkehr, also ist das jetzt nicht so tragisch. Und das fing ja erstmal damit an, dass das Bremslicht nicht mehr ging. Dachte mir schon, okay, scheiße, was machen wir jetzt? Das Kabel ist am Arsch, aber das habe ich in dem Moment ja noch nicht gewusst. Und sie hat dann gegoogelt während der Fahrt. Wir waren dann schon ohne Anhänger oder ohne Anhängerlicht unterwegs. Und sie hat dann gegoogelt, dann hat sie so eine Anleitung gesehen und dann haben wir einfach mal die Steckdose aufgeschraubt und haben dann tatsächlich gesehen, die Kabel, also die ganzen Verbindungskabel in der Steckdose waren alle rausgeschraubt. Ja, und dann habe ich es einfach mal random irgendwie zusammengesteckt, damit einfach irgendwas leuchtet. Das war dann ganz witzig, weil dann einfach so... Beim Bremslicht, das Rückfahrtlicht. Genau, also dann hat irgendwie die Kennzeichenbeleuchtung geblinkt und so. Und dann habe ich es einfach wieder angesteckt und dann sind wir weitergefahren und so 100 Kilometer später habe ich dann gemerkt, das Kabel liegt am Boden. Das Auto hat auch gar keine Meldung gemacht irgendwie. Dann war das Kabel total am Arsch, also komplett zerfleddert. Das Ziel befindet sich auf der linken Seite. Der hat eine geile Bude. Die ganz nah hier dran. So. Schon mal aussteigen. So, ich hatte Glück. Wir konnten hier ein Ersatzteil besorgen. Das versuche ich nachher hier festzumachen. Das ist allerdings verschraubt und nicht so gesteckt wie die. Also muss ich die alle abmachen. Isolierband habe ich gekauft. Also schauen wir mal, ob es klappt. Eins ist gelb, eins ist Blinker links. So, weiß. Weißt du, das Ding ist, hier sind ja auch noch Kabel. Die muss ich auch noch, also ich muss die auf der anderen Seite dann auch noch mal. So, dann haben wir weiß. Mein Fuß schlägt ein. Boah. Sehr knapp, weißt du, ich will nicht zu viel, wenn ich zu viel wegschneide und am Ende nicht mehr an die Anhängerkupplung komme, dann wäre das ein bisschen doof. So, Alex von der Inkruft. Jetzt kann ich auch mal meine Handwerkskills beweisen. Bloß elektronisch. Schauen wir mal. Ja, und das war natürlich blöd. Ich meine, gut, Vorteil ist natürlich, wir haben jetzt aktuell Mitternachtssonne. Umso nördlicher wir gefahren sind, umso besser war es natürlich für uns. Aber ja, ohne Blinker, ohne Bremslicht
ja, ist natürlich scheiße. Wir waren dann schon ziemlich verzweifelt, weil das war dann schon gefährlich, so zu fahren, weil wir immer hinten schauen mussten, ist da jemand, müssen wir jetzt beim Abbiegen besonders darauf achten, dass der uns nicht hinten reinfährt, vor allem weil unser ganzes Hab und Gut in diesem Hänger da drin ist. Das war ja sehr unentspannt dann leider. Ja. Dann haben wir unserem Gastgeber von Airbnb geschrieben in Schweden, ob er dann weiß, wo wir eine Werkstatt finden könnten, weil natürlich haben wir gegoogelt, aber in unserer Nähe war da nichts mehr und dann haben wir ihm geschrieben, dass wir ein Problem haben mit dem Anhänger und er ganz hilfsbereit, ja versucht's mal da, versucht's da. Da hatten diese Werkstätten aber schon zu, Mekonomen heißen die, glaube ich, sowas. Ja, ich glaube, das ist sowas wie ATU. Sowas wie ATU, das heißt ein Laden, wo man Ersatzteile kaufen kann und wo man auch eine Werkstatt hat. Die hatten alle schon oder hätten schon zugehabt bei der Ankunft. Dann hat er uns 2 Tankstellen genannt, wo wir gedacht haben, warum nennt er uns jetzt so 2 pupsige Tankstellen? Was sollen wir da finden? Bei der ersten, die hatten schon ein paar Anhängerteile, Austauschteile. Und bei der zweiten Tankstelle dann, das war diese OKQK10. Ja, diese OK-Tankstelle. So eine ganz unscheinbare Tankstelle. Die hatten aber eine super Auswahl an allen möglichen Ersatzteilen. Da waren wir echt überrascht und auch so glücklich. Ja, und ich habe dann gleich die Steckdose, weil die ist ja komplett abgefallen gewesen. Aber bei der Ankunft dann, da habe ich das einfach dann probiert und das hat dann auch ganz gut funktioniert. Schauen wir mal, ob wir jetzt das hier zusammenbekommen. Ja, mein Vater schreibt mir, schau zu, dass keine abstehenden Drähtchen sich miteinander berühren. So, ich zeige euch das jetzt hier nochmal. Also, das ist die Frontbeleuchtung. Ja, sieht man jetzt nicht so gut. Und hier Warnblinker. Kennzeichenbeleuchtung, alles funktioniert. Oh, ich bin ein Gott. Das ist so geil. Ich fühle mich gerade so gut. Ihr könnt es nicht glauben. Ich habe sowas noch nie gemacht. Und es funktioniert einfach einwandfrei. Mega. Ich bin so richtig proud einfach. Ja. Genau, und dann ging wieder alles. Also anstandslos. Ja. Hast du toll gemacht. Oh. Nee, ich war dann schon sehr glücklich. Ja.